Wasser angeschossen. Wasser angeschossen. An alle kreativen G's bin kein TikToker. Ich bin ein Superstar-Kanako und kein Trash-Blocker. Ich häng am Block, nicht am KDW. Ich pumpe Money und nicht Kabalier. Das hier ist Wedding und nicht St. Tropez. Ich bin auf Überdosis Schwarztee. All die Autotune-Kopien sind auf Chardonnay. Depressive Instacommer sind am Ende Breaks. Tragen Haarschnitte wie Drake und machen Lelele. Talken Shit, so wie Sixteen ein Takeshi. Ich bereue nichts, außer wäre ich damals schon zu neffi. Heute bin ich Big Player, heute bin ich heavy. Ripper nucken rum, so als wären sie Maggie. Let's take back and put them in.